Das ist ein wahres Stad, so ein Bützchen von einem Mützchen, ja das schmeckt wie ein Mützchen. Wie in ihrem Feld, deutsche Menschen, schocken ein Mützchen, ja das ist ein wahres Stad. So ein Mützchen von einem Mützchen, ja das schmeckt wie ein Mützchen. Wie in ihrem Feld, deutsche Menschen, schocken ein Mützchen, ja das ist ein wahres Stad. So ein Mützchen von einem Mützchen, ja das schmeckt wie ein Mützchen. So ein Mützchen, ja das schmeckt wie ein Mützchen, ja das schmeckt wie ein Mützchen. So ein Mützchen, ja das schmeckt wie ein Mützchen. Aber ist das schön? Nach all den Jahren, ich glaube wir haben angefangen mit Couleur. Und nach all den Jahren wieder hier auf dem Lederplatz zu sein. Das ist auch für uns auch besonders, das muss man sagen. Ich sehe hier sehr, sehr, sehr viel gut aussehende Jungs, ne Guido? Wie gehörst du dazu? Und ich bin gerade hier sehr gespannt, was ihr mir antworten werdet, wenn ich folgendes vorsinge. Ich versöge das. Ja, erstmal. Wer dreht sie jetzt stets ob dazu? Ne Guido, ne Guido, ne Guido, ne Guido. Ich könnte dann wieder Kriech. So nah war der Heimat. Und so viel gut aussehendes Volk. Und meine Damen, sind sie mit mir konform? Ich finde uns Jungen sind es wert. Das wollen sie schon können. Und das machen wir jetzt. Denn was sie uns Junge, die sind einfach optim. Lalalala, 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 Lalalalalala, Lalalala, Lalalala, Schön aufpassen. Wer dreht sie jetzt stets ob dazu? Ne Guido, ne Guido, ne Guido. Wer ruht nicht, er eilt ist jung. Der Kölsche Jung, der Kölsche Jung, der Mädchen hat uns Köln, Köln, so zieh ich eine Schatz, weil die Endermänner geht ja. Der Kölsche Jung, der Kölsche Jung, der Mädchen hat uns Köln, so zieh ich eine Schatz, weil die Endermänner geht ja. Der Kölsche Jung, der Mädchen hat uns Köln, so zieh ich eine Schatz, weil die Endermänner geht ja. Der Kölsche Jung, der Kölsche Jung, die hat noch Fantasie und wie ist die Beine, du verlierst die Hände und weißt auch gar nicht wie. Doch wann ist eine Kölsche Jung, wie langsinn? Mehr das Wort mal hier auf! Beine Mädchen, die Mädchen sind. Kölsche Jung, der Kölsche Jung, der Kölsche Jung, die hat noch Fantasie und wie ist die Beine, du verlierst die Hände und weißt auch gar nicht wie. Ja, er ist wie Holz, du verlierst die Hände und wenn sie sagt, ja, ich kann nicht wie. So ist es! Juhu característisch Jung, Blumenblau Ist der Himmel am herrlichen Reine, Jung-Blumenblau Sind die Augen der Mänder beim Weinen, Darum mit Bein in Bein, mit schön sein Schraub Soll du sein am Ende auf, komm Blumenau Komm Blumenau, ist der Himmel am herrlichen Reine Komm Blumenau, da sind die Augen der Männer Wann weinen, darum trinkt ein Bein Wäsche, seid schlau, sonst seid am Ende auf, ihr Wachschau Der erste Bickendorfer Tata, der geboren wurde von 1777 ohne e.V. Sie ist kein Verpflichtung, ist das nicht schön? Ist ja auch nicht? Der kann doch verraten, aber jetzt nicht. See you later, Alligator Schatz, Marathon ist streng da hoch See you later, Alligator Send dich später, Marathon Warte noch nicht bis in der Nacht Ich komme froh, fröh am Tag Ich find mich schön, ich stopp'n fliehen Die ganze Welt ist Himmelblau Zu Himmelblau Und sie liegt mir auf den Füßen Das muss das tun, doch ganz genau Ja, ganz genau Jetzt mach mir zu lang, ihr sech Denn es wird mich schon dran für's Leben See you later, Alligator Schatz, Marathon ist streng da hoch Schatz, Marathon ist streng da hoch See you later, Alligator Ah, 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 ah Sind dich später, Marathon Du, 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 du Warte noch nicht bis in der Nacht Du, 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 du Ich komme froh, fröh am Tag Wir wissen es jetzt nicht Oder vielleicht von einem ganz spendablen Freund Schönste am Tag, Suffe Ja, man muss halt was sagen, ne? Erhebe die Gläser Noch um die schöne Stimmung anstoßen Wir singen jetzt zusammen Ein Posit, ein Posit Der gemütlich Manni Manni Manni, weißt du Manni? Manni, ich hab nicht gewusst Du bist in der Kirche, Junge Ist das deine Frau neben dir? Wie heißt sie? Steffi und Manni Ist das nicht schön? Beides mit ihnen? Niedlich? Ich konnte es von ihr nicht sehen, Manni Aber ich glaube, es war gut Und jetzt bitte Gib mir deine Hand Bist du ein Vampir? Ich bin auch ein Vampir Ich weiß auch, ohne falsche Zähne So, Manni Steffi, wo ist sie? Seit ich seit was nix koste Und wenn Amos Verhält ich ström Dann jeden Sinai Das darf doch wohl nicht wahr sein Blalalalalalalalalalalala Ja, es war, weh was verschieb Und man mischt uns mal wie sehr weh Ich hör mal nix zu schwöch, doch weh jetzt auch sehr viel Und hat mich einmal angelacht Der hätt mit jedem auch So, dass mir jetzt was stehen blieb Und ich nahm uns schwer Doch man, die ist ja nicht verkehrt Der ist bestimmt nötig Ja, es sind mega flieb Wo sind alle uns kölnchen Menschen? Ja, hier Wir alle sind mit, wir alle sind mit Wir Menschen, wir haben mit Wir sind mega flieb Ja, ich bin mega flieb Vielen Dank.